Schönemann. Hier. Kurz. Hier. Ebertin. Hier. Gutras. Hier. Günther. Hier. Serpent. Hier. Lechner. Hier. Rose. Ja. So, Kollegen. Heute nachmittags beginnt der Prozess des Einfahrens. Praktisch der Höhepunkt unserer Reparatur. Wir haben die Kollegen zusammengenommen, die unmittelbar am Einfahrvorgang beteiligt sind. Und ich komme jetzt zur Durchsprache der Instruktion für das Einfahren. Zuerst die Hüttenmassage. Der Vorgang spielt folgendermaßen ab. Durch Mikrofon von der Kommandostelle aus. Die Kommandostelle ist auf dem Fundament vor dem Podest des Hüpfens. Hoffmann gab die letzten Instruktionen. Jeder kannte sie. Wenn man 8 Monate auf einen Tag hinarbeitet, genau genommen auf wenige Stunden eines Tages, auf Stunden, in denen sich alles entscheidet, dann weiß jeder, was er in diesen Stunden zu tun hat. Und doch achteten wir auf jedes Wort. Gehen wir noch mal durch. Sprechen mit den einzelnen Posten. Ansonsten müsste jedem seine Aufgabe klar sein, die er hat. Die Posten auf den Bühnen. Die haben ihr Augenmerk darauf zu richten, dass wir nirgendwo hängen bleiben. Deswegen achtet drauf auf jede Kleinigkeit. Nicht denken, das Ding reißt schon weg, wenn wir durchfahren. So ist das nicht. Die Rollen sind dermaßen labil, der Panzer weicht sofort aus. Das bin ich zu beachten. Jetzt nochmal zugefahren. Also ich sagte schon, wir sind uns absolut sicher, es kann nichts passieren. Trotzdem ist das keine Kleinigkeit, was hier gemacht wird. Und jeder soll sich im Ernst der Lage auch bewusst sein und nicht rumalbern auf dem Bau, sondern die Kommandos exakt durchführen, die ihm übermittelt werden. Und jeder hat auf seinen Posten zu bleiben, das sagte ich schon. Sollte doch irgendetwas auftreten, was wir nicht erwarten, dann auf alle Fälle in Richtung Ofen 4 die Flucht ergreifen, wenn es sein sollte. Mehr kann ich dazu nicht sagen, der Fall wird auch nicht eintreten. Diesen Koloss, fast 2000 Tonnen schwer und 56 Meter hoch, sollten wir bewegen. Verschieben um 18 Meter. Alles war bereit. In den nächsten Minuten musste es losgehen. Wir haben 6 Hochöfen im Eisenhüttenkombinat. 7 Jahre beträgt ihre Lebensdauer. Dann sind sie ausgebrannt, verbraucht von der sengenden Glut. Ein völlig neuer Ofen muss an die Stelle des alten. 80 Tage ist die übliche Zeit für die Generalreparatur. Wir wollten es diesmal in 40 Tagen schaffen. Bevor das Lebenslicht des alten Hochofens 3 ausging, setzten wir einen neuen Ofen daneben. Dann erst wurde der alte abgerissen und nur das Gerüst blieb stehen. Einen Hochofen fast 2000 Tonnen schwer und 56 Meter hoch wollten wir bewegen. Verschieben um 18 Meter. Techniker und Ingenieure hatten alles genau berechnet. Auf einer brückenähnlichen Konstruktion, die bis zum alten Fundament reicht, wird sich die Bewegung vollziehen. Wir brauchten 22 Tage, um alles vorzubereiten. Jeder Handgriff war überlegt. Wir beeilten uns, trotzdem geschah nichts überhetzt. Zuletzt schoben wir Stahlrollen unter die 4 Schlitten des neuen Ofens. Auf diesen Stahlrollen wird der Ofen über die Trägerbrücke vorgezogen, ganz langsam, Zentimeter um Zentimeter.
Auf der Brücke liegen die Rollen, auf den Rollen der Ofen. Fast 2000 Tonnen schwer und 56 Meter hoch. Es wird nur Stunden dauern, dann ruht der neue Ofen 3 auf diesem Fundament. Nimm die Position besetzen. Trotzdem auf die Bühne. Wir rücken auf die Bühne. Auf die Bühne, Einsatzbereit. Also, hören Sie, komm an. Auf die Bühne. Ab sofort jeglicher Zugverkehr gesperrt. Das Kommando hat jetzt der Meister Krautz. Seinen Befehlen ist unbedingt Folge zu leisten. Achtung, Trotzdem, zweite Bühne. Ja. In der Eisenseite. Zugwinde, Eisenseite. Rückhalte Winde, Tieren. Beide Zugwinde, Klapp und Eisenseite auf. Fünfte Bühne. Feste dritte Bühne. Achtung, feste zweite Bühne. Ja. Winde Eisenseite. Zugwinde Eisenseite. Ein kritischer Punkt ist überwunden.
Er setzte ein, als das gesamte Gewicht des Ofens auf der Trägerbrücke lag. Jetzt haben wir noch knappe 8 Meter vor uns. Als der Ofen das Gerüst erreicht hat, ergibt sich eine Verzögerung. Ein Rohr behindert die Weiterbewegung. Und so weiter, ja? Nicht runterlegen. Ja, bloß erstmal. Gegen hinten, natürlich. Kommt doch schon mal ran, der war gerade an der Säule. Ja, wie ist das? Ich bin in Hannover, Flugkammer, du hörst mir ja nicht. Für den 1 und 4 bitte Klarmeldung. Für den 2 und 3 bitte Klarmeldung. Flaggenseite bitte Klarmeldung. Lass dich unsere Räder holen. So verminderten wir die Stillstandszeit des Hochofens um die Hälfte der Tage. Aus 80 wurden 40. Ich habe gut gerechnet. Also Achse rüber 4 mm. Das alles geschah am 10. August 1962 zwischen 12 und 15 Uhr im Eisenhüttenkombinat an der Oder.